Referat kurz und bündig, wie Fernwart vortragen. Entschuldigung. Es ist es. Ich hätte einen Stuhl, wenn es geht. Schönen guten Abend, verehrte Damen und Herren. Es ist ja schön, dass ihr alle so zahlreich erschienen sind. Dies ist mein erstes Mal in Avotec in Nürnberg, obwohl ich hier so viele Jahre lebe. Ich danke den Katianda für die herzliche Einladung. Und ich bin Rachel Seboka. Ich habe ja afro-karibische Herkunft. Mein Vater ist aus Nigeria, meine Mutter ist aus der karibischen Insel. Ich habe ja beide Kulturen in mir. Und ich betreibe seit über 8 Jahren hier in Nürnberg ein Reisebüro. Ich bin studierte Germanistin und ich habe noch eine Weiterbildung für Touristikfachkraft in Münster. Und ja, ich gehöre zu sogenannten integrierten Migranten hier in Deutschland. Nun, mit der Anspielung auf das Wort integrierten. Gut, mein Vortrag heute ist eigentlich über Integration, Eingliederung und Ausgrenzung. Ich habe meinen Vortrag, nachdem der Herr Katianda mich angesprochen hat, ich habe mir gedacht, wie könnte ich denn den Vortrag heute mal nennen? Da habe ich gedacht, ich sag's ja, ich bin nun hier, grenz mich nicht aus, sondern baue mich auf. So heißt mein Vortrag heute Abend. Wir Migranten in Deutschland, wir sind mit vielen Schwierigkeiten, vielen Problemen konfrontiert. Und das ist ja mehr oder weniger ein alltägliches Thema, Integration, Ausgrenzung bzw. Diskriminierung. Und ich wollte noch einiges, meine Meinung, ein paar Sachen darüber erzählen heute. Nun, die Geschichte der Menschheit ist auch eine Geschichte der Migration. Und mein Vortrag heute basiert über Migration hier in Deutschland. Und als gutes Beispiel werde ich eine ganz gute Bekannte von mir erwähnen. Die ist aus Bulgarien und sie lebt leider nicht so lange hier, wie ich hier in Deutschland tue. Und die ist mit dieses Integrationsproblem sehr schwer konfrontiert. Der Begriff Integration geht eigentlich automatisch eher hier mit der Forderung, diese sei eine Aufgabe des Migranten. Es wird immer erwähnt, mit Integration. Man erwartet, dass wir Migranten alles gut machen oder alles bestens machen. Was man nicht versteht, ist es. Integration hat ja mit 2 Parteien zu tun. Derjenige, der integriert werden sollte und derjenige, der es will, dass er integriert in die Gesellschaft sein soll. Nun, wer sind die Migranten? Wer sind die, die integriert werden sollten? Gut, wie gesagt, ich habe eine gute Freundin, die nicht so gut integriert ist wie ich und die mit der Sprache nicht so richtig zurechtkommt und jetzt, sobald sie ein Wort sagt, merkt man sofort, dass sie keine Deutsch ist oder dass sie nicht allzu lang in der Gesellschaft lebt, obwohl sie ein europäisches Aussehen hat. Das Problem hierbei ist, dass Integration immer als ein Gradmesser ausgelegt wird für den Erfolg einer Person in Deutschland. Keine Frage nach den Umständen, die Voraussetzungen oder Schwierigkeiten, die der einzelne Mensch vielleicht im Rahmen seines Integrationsprozesses hatte. Was zählt, ist nur das Ergebnis. Dieses Bringschuld, in Anführungszeichen, liegt auf Seiten des Migranten. Dies ist aber ohne Zweifel eine viel zu starke Begriffs- und Verständnisverengung, denn dieses Integrationsprozess ist ein Zusammenspiel zweier Parteien. Wir haben die Majorität auf der einen Seite und die Minorität, das sind wir Migranten. Alle Mitglieder der Gesellschaft und der Migranten, Majorität und die Minorität, deshalb soll an dieser Stelle
darum gehen, es geht ja zu klären, was erfolgreiche Integration eigentlich ist. Es wird häufig von der strukturellen Integration gesprochen. Unter struktureller Integration wird man quasi die Erwerbssituationen von Migranten erwähnt. Migranten, also wir, sind nicht so schlecht qualifiziert, wie es meistens in statistischen Berichterstattungen über arbeitslose Ausländer steht. Vielmehr sind die im Ausland erworbene berufliche bzw. akademischen Abschlüsse nicht oder nur gruppenweise anerkannt hier in Deutschland. Und bei arbeitslosen Ausländern wird das meistens eingetragen als nicht existent, also quasi Berufsausbildung oder akademische Ausbildung wird als nicht existent eingetragen. Das Bemühen der Politik um allmähliche Vereinfachung der Anerkennung von Diplomen und Ausbildung sind aber eine kleine Hoffnungsschimmer in der aktuellen Situation. Besonders problematisch wird das gesamte Aspekt, wenn die Migranten aufgrund einer schlechten Aus- bzw. Schulbildung einen noch schweren Stand auf dem Arbeitsmarkt haben, als es ohnehin schon der Fall ist. Die fehlende Möglichkeit der Arbeit ist eine extrem frustrierende Erfahrung. Das kann ich auch von meiner Freundin erleben. Sie ist mehr oder weniger gezwungen, sogenannte Minijobs bzw. Ausstellen anzunehmen. Wobei, ich muss ehrlich sagen, sie ist aus Bulgarien, sie ist ausgebildet. Allerdings wird die Erzeugnisse hier nicht so richtig anerkannt, dass man sagen kann, gut, sie sind ja berechtigt, diese Stelle anzunehmen. In den Medien tauchen Migranten häufig nur im Zusammenhang mit Problemen auf. Also unsere Leistung für die Gesellschaft wird gern übersehen. Wobei, es ist ja nicht zu vergessen, dass einige Branchen wie die Gastronomie und die Gesundheitswesen auf Einwanderer bzw. Migranten angewiesen sind. Nun sprechen wir mal über die soziale Integration. Soziale Integration spielt eine sehr große Rolle, genau wie bei den strukturellen Integrationsmaßnahmen. Insoweit, dass Migranten in Deutschland, es geht ja darum, inwieweit die Migranten in Deutschland es schaffen, sich in der deutschen Gesellschaft an privaten und sozialen Aktivitäten wie heute Abend teilzunehmen oder sich daran zu beteiligen. Das kann zum Beispiel der Fall sein, wenn die Migranten sich in Vereine oder Organisationen beteiligen oder aber auch einfach nur einen Freundeskreis aufbauen können, welcher primär aus Deutschen besteht. An dieser Stelle wird ganz schnell klar, welcher enormen Beitrag die strukturelle und kulturelle Dimensionen der Integration zum Gelingen der sozialen Integration leistet. Wer nicht in seinem Beruf tätig sein kann, wer sich in kulturelle Vorstellungen nur unzulänglich in Deutschland aufgehoben fühlt und wer es nicht schafft, einen gewissen Grad an Sprachfähigkeiten zu erlangen, wird kaum das Forum und den nötigen Mund finden, soziale Beziehungen zum Einheimischen aufzubauen. Oftmals bedeutet dies im Umkehrschluss, Tendenz besteht, dass der Migranten, wenn wir keinen Anschluss zu den Deutschen finden, mehr oder weniger versuchen ja die gesellschaftliche Herausforderung zu vermeiden und im schlimmsten Fall fällt man zurück auf die sogenannte Parallelgesellschaft. Also in kulturelle und sprachliche Abgeschlossenheit und dann führt es mehr oder weniger zur Abgrenzung. Noch eine andere Art von Abschottung ist die resignative Annahme. Und das ist so eine Art soziale Isolation in Deutschland, was viele Migranten irgendwie quasi mehr oder weniger erleben tagtäglich. Warum haben Sie gelacht? Danke. So traurig es für mich persönlich ist,
bezüglich meiner Freundin. Genau das ist der Fall, was wir Migranten erleben mussten hier in Deutschland, aufgrund der Tatsache, dass die meisten von uns mehr oder weniger ausgegrenzt fühlen. Ich kann euch noch ein gutes Beispiel mal geben. Ich bin ja nicht aus Nürnberg, arbeite aber in Nürnberg und da, wo ich ja wohne, es ist ja halt, bevor ich die Wohnung bekommen habe, hat es ewig lang gedauert. Weil entweder man hat ja telefonisch einen Besichtigungstermin, man kommt da hin und plötzlich sind die Wohnungen quasi, also auf die Schnelle sind die weg, die sind alle vergeben. Und man fragt sich also, wieso, warum, wir haben ja doch vor eine halbe Stunde telefoniert. Oder man kommt, man steht an die Tür und dann heißt es immer, haben Sie angerufen? Ja. Okay, gut. Ja gut, ja, die Wohnung, ja, es ist so gut wie weg. Ja, man versucht sich ja irgendwie mal auszureden. Man traut sich ja nicht zu sagen, nein, wir wollen Leute wie Sie die Wohnung nicht überlassen oder sowas Ähnliches. Ich habe das Glück gehabt, dass ich ja nicht resigniert hatte. Und ich habe da wo ich wohne, habe ich ja das Glück gehabt, dass ich einen Vermieter, er ist deutsch, und ich habe einen Vermieter, einen Mensch getroffen, der mich so akzeptiert, wie ich bin. Er hat keine Vorurteile. Er hat ja ganz nach meiner ganzen Personalien gefragt, um zu wissen, ob ich überhaupt die Miete leisten kann. Und ich habe da die Wohnung bekommen, da wo ich wohnen will. Nicht dort, wo ich wohnen sollte. Das einzige Problem ist meine Nachbarin. Sie kann sich mit mir nicht so richtig anfreunden, weil ihrer Meinung nach gehöre ich nicht in diese Gesellschaft, wo ich gerade wohne. Das ist, was ich unter Ausgrenzung meine. Also, aber gut, wir vermeiden uns, so gut es geht, das ist ja gar kein Problem. Und das ist ja das Problem, was ich mehr oder weniger von meinen Kunden tagtäglich zu hören bekomme, dass die fühlen sich immer noch nach so vielen Jahren ausgegrenzt. Auch die von denen, die diesen deutschen Pass besitzen, meistens sind die sind ja mit dem Annahme gegangen, dass wenn sie sich einbürgern lassen, dass einige Sachen wäre für sich irgendwie wahrscheinlich viel, viel einfacher. Aber das hat sich mehr oder weniger bei den meisten nicht geändert. Ich bin nun kein Deutsch. Man fragt mich immer, warum ich immer noch an meine barbarischen Staatsbürgerschaft so fest ranklammer. Ich sage es immer, ich weiß nicht, ob die anderen Staatsbürgerschaft mir was Besseres anbieten kann, ob ich einen anderen Mensch daraus wählen könnte, was ich nicht glaube. Aber es geht nur um dieses Ausgrenzungsgefühl. Und das bekommt man zu spüren tagtäglich, wenn man Migrantin in Deutschland ist. Und was ich, okay, ich habe eigentlich viel vor, aber ich muss jetzt mal beschleunigen, weil hier kommt noch ein junger Mann nach mir. Also ich fasse mal zusammen. Wir als Migranten, wir haben ja Erwartungen an die Gesellschaft. Und die Erwartungen sind ganz knapp und das sind ja ganz einfache Sachen. Das sind Sachen, die wir jeden Tag in der Nachricht zu hören bekommen. Wir sagen Nein zur Ausgrenzung, um eine effektive Integration irgendwie mal zu beschleunigen. Wir sagen auch, wir wollen ja, dass die Vorurteile gegenüber Migranten abgebaut werden. Wir verlangen auch, dass die Arbeitsmöglichkeiten für Migranten ermöglicht sein sollen. Es ist halt so, in dieser Gesellschaft, die Migranten sind meistens auf dieser Schiene von Hilfstätigkeit bzw. Tätigkeiten, die nicht unbedingt ein EU-Bürger das gerne ausüben wollen. Die meisten, die das tun, haben nichts dagegen. Aber wir wollen nicht unbedingt auf diesen Ebenen beschränkt werden. Wir wollen auch ein bisschen weiter schauen. Also ich sage zwar wer, ich habe meinen Beruf und ich bin ja ganz stolz